Hallo Freunde, ich freue mich, dass ihr wieder reinschaut bei mir. Ich bin Gert D.K. von Scheibenweise. Und bevor ich richtig loslege, möchte ich ein paar Worte über Jeff Beck an euch richten. Jeff Beck war für mich bis dato der beste lebende Gitarrist. Und ich bin sehr traurig, dass er gegangen ist. Ich habe ihn dato, da habe ich das T-Shirt her, in London gesehen. Zusammen mit Eric Clapton gesungen hat George Stone. Und die haben erst getrennt gespielt und dann zusammen. Und nochmal in meiner Heimatstadt hier, habe ich Jeff Beck Solo gesehen. Gott sei Dank, bin sehr froh. Jeff war so ein Original, so ein lässiger Typ auch. Und Erfindergeist und Perfektionist an der Gitarre. Ohne Black Trum und solche Sounds. Cause we ended as lover. Oder A Day in the Life, das Cover von den Beatles. Das ist wunderbar. Ich bin sehr gerührt und sehr traurig. Jeff bleibt immer in meiner Erinnerung als einer der Großen. Und sein Werk habe ich ziemlich komplett hier und werde es immer wieder auflegen. Und an der Einzigartigkeit habe ich keinerlei Zweifel. Jeff, Ruhe in Frieden. Und dann geht's noch ein Bild. weder Untertitelung des ZDF, 2020